Grüßt euch zum zweiten Teil von Mein Fliegerleben. Zugegeben, das mit dem zweiten Teil hat wirklich etwas gedauert, aber der erste Teil ist jetzt gerade vor ein paar Wochen dermaßen durch die Decke gegangen von den Views und da musste ich einfach weitermachen. Hatte ich ja auch angesagt. Vielen Dank also nochmal, wegen eurer Likes und Kommentare. Super. Und wenn ihr jetzt das Gleiche macht, natürlich nur, wenn es euch gefällt, Glocke, kommentieren, WhatsApp, Telegram, helft ihr damit dem Kanal ungemein. Ja, und jetzt würde ich sagen, viel Spaß beim Anhören und grüßt mir die Sonne. Flieger Kerber kommt zur Kriegsschule nach Werder an der Havel bei Berlin. Hier beginnt die Ausbildung zum Offizier und zum Flugzeugführer. Beides erfolgte parallel und wir wurden sehr stark gefordert. Nicht nur in den Bereichen Geländedienst, Waffenausbildung, Exerzieren und Wache schieben, sondern jede Menge schulmäßige Unterrichtung von 8 Stunden täglich in den verschiedensten Fachgebieten. Im Offiziersbereich Aufbau und Gliederung der Wehrmacht, Militärgeschichte, Heeresdienstvorschrift, Disziplinarstrafrecht, Versorgungssysteme, Führungssystem, Einsatztaktik, Strategie, Behandlung der Untergebenen, Gesundheitswesen, Besoldung, Waffenkunde und Nachrichtenwesen sowie ein Benimm- und Tanzunterricht. Im Bereich der Fliegerei, Geschichte der Fliegerei mit den Pionieren, vorhandenen Typen und Arten der Flugzeuge, Forderungen zum Erlangen der verschiedenen Pilotenscheine, Flugzeug- und Motorentechnik, Flugphysik, Wetterkunde, Funksysteme, Navigation, Regeln im Flugverkehr und auf Flugplätzen, Verhalten in Notlagen und Fallschirmeinsatz. Das Fotografieren war natürlich auf den militärischen Anlagen verboten. Trotzdem habe ich es ein wenig gewagt und bei der Grundausbildung die ersten Schulflugzeuge in Bildern festgehalten. Später bei den Kampfflugzeugen klappte es nicht mehr und wäre auch mit hoher Strafe belegt worden. Die Schilderung der Tätigkeiten im Bereich der Offiziersausbildung möchte ich zurückstellen. Sie ist auch sehr interessant und umfangreich, doch getrennt vom Bereich der Fliegerei zu betrachten. So komme ich zurück zum Thema Mein Fliegerleben. Nachdem wir die auf dem Flugplatz vorhandenen Flugzeuge inspizieren durften und eine erhebliche Menge Unterrichtsstunden absolviert hatten, begann der Ernst des Fliegenlernens. Ein echtes Erlebnis war der erste Flug mit dem Fluglehrer zum Eingewöhnen, denn bis dahin waren die meisten von uns noch nie mit einem Motorflugzeug geflogen. Außerdem sollten wir uns unsere neue Wirkungsstätte von oben genau ansehen und einprägen, denn alles begann mit Platzrunden. Dieses bedeutet, Start geradeaus, steigen auf 300 Meter Höhe, dann 180 Grad Kurve, Gegenkurs parallel zur Startbahn, dann wieder 180 Grad Kurve auf Einflugschneise, mit dem Gas heruntergehen und Sinkflug beginnen, bis zum Flugfeldrand die Höhe von 50 Meter erreichen, dann Gas wegnehmen und im Gleitflug die Landung einleiten. Möglichst in Dreipunktlage in Höhe des ausgelegten Landekreuzes die Maschine aufsetzen. Der Start und die Landung ist nun einmal bei jedem Flugzeug unterschiedlich und das Schwierigste beim Fliegen. Somit ist die Platzrunde das A und O in der Fliegerei und sie wird bis zur Vollendung geübt. Natürlich zunächst immer mit dem Fluglehrer, der dem Schüler von Runde zu Runde mehr und mehr die Steuerung der Maschinen überlässt. Zu dumm darf man sich aber nicht anstellen, denn irgendwann ist ein Ende vorgesehen, was dann bedeutet, entweder untauglich zum Fliegen oder es kommt der größte Tag eines Piloten, nämlich der erste Alleinflug. Was die Untauglichen anbetrifft, so waren es in unserer Gruppe 18% und ihnen blieb dann nur der Weg zu den Luftnachrichten bzw. Flak-Einheiten. Allen anderen Flugtauglichen befiel, mehr oder weniger, das Lampenfieber vor dem ersten Alleingang. Auch die Fluglehrer waren hierbei sehr um ihre Zöglinge besorgt und zitterten auch ein wenig mit. Doch wenn es dann geklappt hatte, der Mensch mit der Maschine wieder heil unten ankam, war große Freude angesagt. Aber damit der Jubel nicht überhand nahm, musste erst ein Schmerz ertragen werden. Der Neugeborene
in Anführungsstrichen, Flugzeugführer kletterte aus dem Flugzeug und musste vor der versammelten Mannschaft den Fallschirm ablegen, seinen Rumpf vorwärts beugen und von jedem unserer Gruppe einen Schlag auf seinen verlängerten Rücken hinnehmen. Dann ging es munter weiter mit den vielen anderen Flugübungen und mit der Orientierung aus der Vogelperspektive. Auch Flüge mit dem Lehrer standen noch an, wo Einweisungen und praktische Übungen bei Notfällen vermittelt wurden. Zum Beispiel beim Start sinkt plötzlich die Motordrehzahl und ein Abbruch des Startes musste erfolgen. Bei der Landung wird der Aufsetzpunkt am Landekreuz verpasst, keine Landung erzwingen, sondern mit Gefühl und ohne Hektik durchstarten. Während des Fluges nimmt der Fluglehrer plötzlich das Gas weg und ruft: Motor ist ausgefallen, Notlandung. Jetzt musste der frisch gebackene Pilot ganz schnell schalten und eine Fläche ausmachen, welche sich zur Notlandung eignet, wobei die Länge des Gleitfluges dieser Maschine berücksichtigt werden musste, um diesen Platz auch zu erreichen. Eine Wiese oder ein Acker wäre das Optimale, aber auch auf einem Kornfeld oder auf einem See musste unter Umständen die Notlandung ausgeführt werden. Hierbei ist in allen Fällen eine leicht überzogene Dreipunktlandung erforderlich. Dieses übten wir sehr oft und waren jedes Mal erleichtert, wenn der Fluglehrer kurz vor der Bodenberührung den Gashebel nach vorne schob und wir durchstarteten. Eine weitere Vorführung meines Fluglehrers bleibt mir unvergesslich und sie war sehr lehrreich. Wir befanden uns im Horizontalflug, vor uns eine große Haufenwolke. Da forderte er mich auf, ganz normal geradeaus durch diese Wolke zu fliegen. Gesagt, getan. Und nach ca. 3 Minuten schmierten wir mit der Maschine in erheblicher Schräglage über den linken Flügel ab und fielen so aus der Wolke. Ich war bis zuletzt der festen Überzeugung, das Flugzeug normal geradeaus gesteuert zu haben, und kein Gefühl in mir zeigte an, dass sich die Fluglage so verändert hatte. Dieses war der eindeutige Beweis, dass die menschlichen Sinnesorgane nicht ausreichen, um Blindflug im Nebel, in den Wolken und bei Nacht auszuführen. Der Mensch war und ist nun einmal ein Wesen, welches auf dem Erdboden leben sollte. Wenn er sich aber in die Lüfte bewegt und das Auge in den Horizont nicht mehr als Hilfsmittel für sich nutzen kann, ist es vorbei mit der Fliegerei. Daraus ergeben sich ganz klar 2 Gruppen in der Luftfahrt. Einmal das Fliegen bei normalen Sichtverhältnissen, den Schönwetterfliegern, und zum anderen das Blindfliegen bei fast allen Wetterlagen am Tage und in der Nacht. Das Blind bezieht sich auf die Sichtverhältnisse nach draußen, nicht beim Blick auf die Instrumente. Hier wird sogar allergrößte Aufmerksamkeit beim Beobachten des künstlichen Horizontes, des Wendezeigers, des Variometers und des Kompasses gefordert, um die Lage und Richtung des Fluges zu gewährleisten. Hinzu kommen natürlich alle anderen technischen Anzeigen, welche bei jedem Flug beachtet werden müssen. Ein ganz großer Irrtum ist das sogenannte fliegerische Gefühl. Dieser, leider zu oft gebrauchte Begriff entbehrt jeder Grundlage, da unser Körper kein Organ oder besondere Nerven für ein fliegerisches Gefühl hat. Beim Blindflug zeigt sich eindeutig, dass man den Instrumentenanzeigen glauben muss und nicht irgendwelchen körperlichen Regungen, welche ganz etwas anderes andeuten. Nicht allen Flugzeugführern ist es gegeben, diese deutliche Trennung zwischen Sichtflügen und Flügen nur nach Instrumenten erfolgreich durchzuführen. Erst die zusätzliche Ausbildung an einer Spezialflugschule mit bestandener Abschlussprüfung und Blindflugschein zeigt an, wer Blindflüge durchführen darf. Auf der Kriegsschule wurde noch kein Blindflug geschult, sondern nur der A+B-Schein war das Ziel der Ausbildung, und dafür gab es noch sehr viel zu lernen. Die Unterschiede bei den einzelnen Flugtypen in ihrem Verhalten beim Start und der Landung konnten wir in der Praxis erfahren, da am Ort folgende Maschinen zur Verfügung standen: Klemm 25 und 35, Focke-Wulf-Stieglitz, FW 44 und FW 56 und FW 58, Go 145, Bücker 131 und 133, Arado 66, 68, 69 und 96, Heinkel He 51, 70 und 72, Junkers W 33 und W 34, Taifun Messerschmitt Me 108. Eine große Auswahl. Der erste Überlandflug ist ein sehr markantes Erlebnis bei der Schulung. Eines musste man sich deutlich vorstellen: Auf dem Flug kurz anhalten und fragen, wo bin ich hier und wo geht es weiter, fällt vollkommen aus. Man muss wissen, dass alle Dörfer und Orte von oben sehr schön aussehen, doch nirgends ist der Name desselben auf einer Bodenfläche aufgezeichnet und vom Flugzeug aus zu erkennen, wo ich bin.
Also gilt es vor jedem Überlandflug genau die Karte zu studieren und sich bestimmte markante Punkte auf der Flugstrecke zu merken. Dieses könnte sein Flüsse, Seen, Hügel, Berge, große Waldstücke, Orte oder Städte in Verbindung mit Gewässern, Eisenbahnstrecken und Autobahnen. Landstraßen eignen sich wenig, da sie von oben alle ähnlich aussehen und eine Bundesstraße fast das gleiche Bild wie eine Kreisstraße zeigt. Weiterhin ist beim Meteorologen der neueste Wetterbericht für das Gebiet einzuholen, besonders die Windverhältnisse mit Richtung und Stärke. Dann musste Navigation für den Dreiecksflug von Werder über Magdeburg und Küritz wieder nach Werder betrieben werden. Also für den Kompass die Kurszahlen der einzelnen Richtungen, Fluggeschwindigkeit unter Berücksichtigung des Windes auf den Abschnitten. Diese in Verbindung mit den Entfernungen ergeben die Flugzeiten für die einzelnen Strecken. Trotz eingehender Vorbereitung ist es nicht auszuschließen, dass man die Orientierung verliert. Im Fliegerdeutsch nennt man diese Situation „er hat sich verfranst“. Ein äußerst übles Gefühl, wenn man alles sieht und nicht weiß, wo bin ich jetzt? In diesem Fall kann man nur hoffen, einen der vorgemerkten markanten Punkte zu finden. Das Herumkurven bringt gar nichts und verbraucht nur Benzin. Der Gedanke an eine Notlandung drängt sich auf und man erinnert sich an das Gelernte für diese Situation. Vielleicht kommt sogar einzelnen der Gedanke an einen Fallschirmabsprung. Ein Kamerad unserer Gruppe, der sich verfranst hatte, kam in der Not auf die Idee, als er eine Strecke der Autobahn erblickte, die Flughöhe zu verlassen und im Tiefflug eine Beschilderung an der Autobahn zu erkennen, welche ihn wieder auf den richtigen Weg führte. Dieses war für ihn ein Segen, doch diese Methode durfte nur in unserer Flugschülerkreisen publik gemacht werden. Wenn unsere Vorgesetzten davon erfahren hätten, wäre eine Strafe wegen dem Verlassen der Mindestflughöhe von 200 Meter und die Abweichung vom Flugauftrag fällig gewesen. Die fliegerische Zucht und Ordnung in der Luftwaffe. Damit möchte ich ein sehr wichtiges Thema ansprechen, welches vom ersten bis zum letzten Tag immer gültig war und das bei Verstößen über entsprechende Strafen verfügte. Beginnend mit den disziplinarischen Strafen durch den Einheitsführer wie Verweise, Entzug der Fliegerzulage, was übrigens eine sehr häufige Strafe, welche immer eingesetzt wurde, wenn der Flugzeugführer an der Maschine einen Sachschaden angerichtet hatte, ist, und Arrest im Bau. Weiterhin Verurteilung durch die Militärgerichte wie Degradierung, Entziehung der Versorgungsrechte, Gefängnis und Todesstrafe. Gleich zu Beginn unserer fliegerischen Ausbildung wurden wir über diese Regeln eingehend unterrichtet und mussten dieses durch unsere Unterschrift bestätigen. Im Laufe der Jahre erfolgten geringe Veränderungen und ständige Belehrungen, welche immer durch unsere Unterschrift aktenkundig gemacht wurde. Einige Grundregeln: kein Flug ohne Flugauftrag, keine Abweichung vom Flugauftrag, kein alkoholisierter Flugzeugführer darf eine Maschine fliegen. Jeder Flugzeugführer kann nur die Maschinen fliegen, welcher seiner Ausbildung A oder B oder C oder Blindflugschein entsprechen. Mindestflughöhen über Städte und Ansiedlung sind grundsätzlich einzuhalten. Verwandten- und Bekanntenbesuche durch das Fliegen und Kurven über deren Wohnhäuser ist grundsätzlich verboten. Ein leider nicht nur einmaliges Erlebnis wurde uns als abschreckendes Beispiel genannt. Ein Flugzeugführer kurvte über sein Heimathaus und verringerte dabei auch noch die Flughöhe, wobei er die Maschine übersteuerte und abschmierte. Der Pilot war sofort tot und das Flugzeug total zertrümmert. In diesem Fall erhielten die Angehörigen keinerlei Zuwendung und auch keine Unfallrente. Der Kunstflug. Ich komme zurück auf unsere Ausbildung und da galt es noch eine schwierige Aufgabe zu lösen. Es war der Kunstflug, welcher zur Erlangung des A- und B-Scheins unbedingt erforderlich war. Bestimmte Kunstflugfiguren waren vorgegeben und der Fluglehrer führte sie uns auch mit den entsprechenden Hinweisen praktisch vor. Doch wenn man danach allein in der Maschine saß und die extremen Fluglagen einsteuern musste, war einem ganz schön mulmig zumute. Dinge wie Turbulenz, Zentrifugalkraft, Schwerkraft und Mattscheibe lernte ich dabei kennen, aber auch zu ertragen und entsprechend zu reagieren. Nachdem auch dieses geschafft war und außerdem noch viele Unterrichtsstunden unsere theoretischen Kenntnisse ergänzt hatten, waren wir echte Flugzeugführer mit dem A- und B-Schein. Die Kriegsschulausbildung ging gleichfalls zu Ende, mit dem Erfolg der Abschlussprüfung und wir wurden zu Fahnenjunker und Offizieren befördert. Jetzt trennten sich die Wege der neuen Piloten. Für den einen Teil,
der zu den Tagjägern oder den Stukas gehen wollte, genügte der A- und B-Flugschein, während der andere Teil noch weiter zur Schule gehen musste. Erst der Besitz des C-Scheines erlaubte, alle Flugzeuge unabhängig von der Anzahl der Motoren und des Gesamtfluggewichtes zu fliegen.